Leute, wir sind keine Band vieler Worte, deswegen, so kurz wie es geht, ihr habt es gerade gefundet, es ist alles eure Schuld, was ab jetzt passiert. Das hat sich keiner gut überlegt. Das hat sich keiner gut überlegt. Also, was soll ich sagen, wir gehen jetzt in die heiße Phase über und nehmen Sugar Paul the Horse auf. 14 absolut geniale musikalische kleine Ode mit Pearl und den Jungs und Mädels, die hier stehen und Fred. Ihr kennt das ja schon. Wir haben immer gedacht, so eine Band sind wir nicht, aber wir sind so eine Band. Wir sind eine Band, die ihr unterstützt habt und gut gefunden habt. Ihr seid die Geilsten und dafür haben wir euch jetzt einen kleinen Song geschrieben. Viel Spaß damit. Ciao. Und dafür werden wir euer Geld verwenden. Schau mal Sonne, Freikörperstand. Ladies' Rums sind weggerannt. Mit eurem Geld machen wir's uns schön. Tschüss, macht's gut, auf Wiedersehen.